So Leute, jetzt nicht erschrecken, ich schmeiß den Knaller jetzt, ja? Danke für die Vorwarnung. Feuerwehrstellung! Jedes Mal aufs Neue. Ja, da rennt sie, da rennt sie. Sehr geile Aktion. Sehr, sehr geile Aktion. Will ich gehen? Sehr geil. Endlich mal hin. Hier gerade genau geradezu ist der Russe. Jetzt? Ach, schön ist die. Ah, Hit! Oh. Ihr seid schon Hit! Mann, bindet euch die gelbe Scheiße um! Hier die Hit weg! Letzter Schuss, Scheiße! Der hittet nicht! Nee, danke! Alle schon Hit! Hit! Hat doch keiner geschossen! Oder hast du mich schon jetzt angeguckt? Ja. Hab ich doch nicht gemerkt. Hit! Ja, überhaupt gewonnen, ne? Ja, das war's. Sehr geil. Kann man ja mal machen, ne? Kommen wir auch bis dahin.
Hab einen! Sehr geil. Hab zwei! Sehr geil. Und halt nicht auf Erde, ne? Schade, Teig jetzt nicht. Nur noch zu viert. Ja? Ja, ja. Die kommen wieder! Ey! Alter, ich bin der Kameramann. Ja, alles gut. Warte, sorry, tut mir leid. Da drüben ist noch einer. Irgendwo. Wenn der jetzt in dem Busch hinter, der hätte mal jetzt durchlaufen können, durchrennen können, die hinten hin. Hätte ich jetzt gesagt, aber. Hab ihn! Sorry! Der pausiert. Was ne? Los, holen wir. Echt jetzt? Hau! Hau! Ich bin irgendwie nur noch 5 Mann, der Rest hat aufgezählt. Hab ich verstanden, irgendwie sowas? Das ist ja schon wieder sinnlos, oder? Wir hören auf. Niedrig, wie weit es geht. Oh ja.